Herzlich willkommen zu Sätze in meinen Songs, die zwar keiner versteht, die aber Sinn machen. Part 4. Dieser Song fällt eigentlich aus dieser Kategorie raus. Auch ich verstehe ihn nicht. Eine gute Punchline, aber der Strophentext macht gar keinen Sinn. Der Song ist von 2015, von meinem zweiten Album. Für das erste Album hat man sein ganzes Leben Zeit und das zweite Album muss man dann schnell innerhalb eines Jahres irgendwie produzieren, wo du eigentlich in der Zwischenzeit überhaupt nichts erlebt hast. Das mache ich nie wieder. Bevor ich nicht zu 100% weiß, was ich sagen möchte und was zu sagen habe, setze ich mich nicht ins Studio und schreibe ein Album. Und das war eine Lektion, die ich beim zweiten Album gelernt habe und alle zukünftigen Alben sind auf jeden Fall unter einem ganz anderen Stern geboren.